Gib mal den Kleber, da fehlt noch ein bisschen Fell. Durch diesen blöden Kleber wird mir ganz schlecht. Watt das, wir wollen dir nur helfen. Benimm dich nicht dauernd wie ein Arschloch. Wir brauchen noch etwas mehr Fell. So, das müsste reichen. Lass mal deinen Bellen hören. Und jetzt müssen wir ihn nur noch in die Stadt schmuggeln.